Welcome to another German Stories A1 level. Today's story is called Die neuen Schuhe, the new shoes. First, I'm going to read the story in German and in English. Afterwards, I'm going to read the story without reading the English translation, so you will try to understand the German part. Tom braucht neue Schuhe. Seine alten Schuhe sind kaputt. Tom braucht neue Schuhe. Seine alten Schuhe sind kaputt. Tom needs new shoes. His old ones are broken. Heute geht mit seinem Vater in ein Schuhgeschäft. Heute geht mit seinem Vater in ein Schuhgeschäft. Today he goes with his father to a shoe store. Im Geschäft gibt es viele Schuhe. Große Schuhe, kleine Schuhe, bunte Schuhe und schwarze Schuhe. Im Geschäft gibt es viele Schuhe. Große Schuhe, kleine Schuhe, bunte Schuhe und schwarze Schuhe. In the store there are many shoes. Big shoes, small shoes, colorful shoes and black shoes. Tom sieht sich um. Findet ein paar blaue Schuhe. Diese Schuhe gefallen mir, sagt Tom. Tom sieht sich um. Findet ein paar blaue Schuhe. Diese Schuhe gefallen mir, sagt Tom. Tom looks around. He finds a pair of blue shoes. I like these ones, says Tom. Sein Vater lächelt. Probier sie an, sagt er. Sein Vater lächelt. Probier sie an, sagt er. His father smiles. Try them on, he says. Tom zieht die blauen Schuhe an. Die Schuhe sind bequem, sagt er. Tom zieht die blauen Schuhe an. Die Schuhe sind bequem, sagt er. Tom puts on the blue shoes. The shoes are comfortable, he says. Aber passen sie auch? Fragt sein Vater. Tom nickt. Ja, sie passen gut. Aber passen sie auch? Fragt sein Vater. Tom nickt. Ja, sie passen gut. But do they fit? Asks his father. Tom nods. Yes, they fit well. Toms Vater sagt, die Schuhe sind schön, aber sie sind teuer. Toms Vater sagt, die Schuhe sind schön, aber sie sind teuer. The shoes are nice, but they're expensive, says Toms father. Heute gibt es einen Rabatt. Die Schuhe sind 20% günstiger, sagt der Verkäufer. Heute gibt es einen Rabatt. Die Schuhe sind 20% günstiger, sagt der Verkäufer. Today there is a discount. The shoes are 20% off, says the seller. Toms Gesicht strahlt. Sein Vater nickt. Gut, wir nehmen die Schuhe, sagt er. Toms Gesicht strahlt. Sein Vater nickt. Gut, wir nehmen die Schuhe, sagt er. Tom's face lights up. His father nods. Good, we will take the shoes, he says. Tom ist sehr glücklich. Trägt die neuen Schuhe sofort. Tom ist sehr glücklich. Trägt die neuen Schuhe sofort. Tom is very happy. He wears the new shoes right away. Läuft aus dem Laden und springt vor Freude. Danke, Papa, sagt er. Läuft aus dem Laden und springt vor Freude. Danke, Papa, sagt er. He runs out of the store and jumps with joy. Thank you, Dad, he says. Now I'm going to read the story just in German, so you will try to understand the German part.
Tom braucht neue Schuhe. Seine alten Schuhe sind kaputt. Heute geht er mit seinem Vater in ein Schuhgeschäft. Im Geschäft gibt es viele Schuhe. Große Schuhe, kleine Schuhe, bunte Schuhe und schwarze Schuhe. Tom sieht sich um. Er findet ein paar blaue Schuhe. Diese Schuhe gefallen mir, sagt Tom. Sein Vater lächelt. Probier sie an, sagt er. Tom zieht die blauen Schuhe an. Die Schuhe sind bequem, sagt er. Aber passen sie auch? Fragt sein Vater. Tom nickt. Ja, sie passen gut. Toms Vater sagt, die Schuhe sind schön, aber sie sind teuer. Heute gibt es einen Rabatt. Die Schuhe sind 20% günstiger, sagt der Verkäufer. Toms Gesicht strahlt. Sein Vater nickt. Gut, wir nehmen die Schuhe, sagt er. Tom ist sehr glücklich. Er trägt die neuen Schuhe sofort. Er läuft aus dem Laden und springt vor Freude. Danke, Papa, sagt er. This was today's German story, A1 level, the new shoes, die neuen Schuhe. See you next time. Goodbye.